Düpp, düpp, dürüpp. Dürüpp, büpp, büpp. So, einen wunderschönen Grüß Gott und Haberdere und herzlich willkommen zurück im ältesten Wirtshaus der Welt. Schöne Geräusche gibt es wieder aus der Küche. Ich kann das einen Ticken leiser machen. Ist nicht gar so schäbert. Hallo Whitey. Servus beieinander. Ich bin auch da. Servus. Biergarten ist halt leider ein bisschen unterbesetzt. Also so von Gästen her. Weil Wetter irgendwie so, naja. Einiges an Regen gestern. Merci. Cherry Inhalator abonniert bereits im 3. Monat. Respekt. Haberdere Cherry Inhalator. Merci dir für dein Abo. Dark Soul, ich grüße dich. Schön, dass ihr wieder da seid. Stimmt, Kassi wollte ich nur einblenden. Das kann ich noch schnell machen. Di. Muss ich wohl wieder neu zuweisen hier. Jetzt haut's hin. Andi, Servus, grüß dich. Wer ist denn noch alles da?
Liebe Lurker, traut euch mal raus, sagt's mal Hallo. Und wenn nicht, dann bleibt's im Lurk. Ja, ich bin heute noch ein bisschen müde. War gestern auf einer Hochzeit zum Auflegen. Vorgestern auf einer Firmenfeier zum Auflegen. Am Mittwoch bei einer anderen Firmenfeier zum Auflegen. Zwischendrin mit den Kindern die Ferien bestritten. Ja, da kommen sie jetzt alle. Hamburg 18872. Moin, moin. Aus der Oberpfalz. Haberdere. Drakon Kira. Grüß dich. Der dritte Versuch. Rauf, Brüder, sauf, Brüder, lauf, Brüder. Zu Mucki wieder. Ja, genau. Dr. Fatshot. Grüß dich. Klappi, auch Grüße an dich zurück in die 230582 abonniert bereits im 3. Monat. Mahlzeit alle zusammen. schöne Stadt im Norden. So, Tom, Haberdere auch an dich. Grüß dich, schön, dass du da bist. Was es Neues gibt, ja, die Kinder haben Ferien, dementsprechend bin ich immer sehr beschäftigt, ansonsten würde ich öfter streamen. Wir waren ja die Tage ein bisschen unterwegs. Am Sonntag waren wir in München bei den European Championships, weil da ein Konzert stattgefunden hat von Meute. Eine Techno-Marching-Band, die ziemlich feiert. Also, die spielen quasi Techno-Hits auf Blasmusik nach. Und das finde ich ziemlich lustig. Die haben wir uns auch gehört. Dann sind wir weitergefahren nach Rosenheim. Da wohnen Tante und Onkel. Das ist ja ganz kurz vor der Kufsteiner Grenze. Da waren wir dann am Dienstag auf dem Berg oben und haben runtergeschaut. Und Mittwoch bin ich dann schon wieder zurückgefahren, weil ich ja wieder auflegen durfte. Und ganz, ganz schlimmerweise vom Lucky Maurer bekätet worden bin. Also da ging es mir schon schlimm, muss ich eigentlich ganz ehrlich sagen. Nein, die Sommerferien sind seit, lass mich kurz überlegen. Seit Ende Juli, Anfang August sind die. Das ist echt immer komisch hier mit diesem Hype-Train-Ding. Weil der Hype-Train wird sich nämlich nähern, Chat, aber ja, 30 Sekunden ist er eh wieder vorbei. Also heißt es beeilen. Merci. Gedankenspiegel abonniert bereits im 15. Monat. Servus zusammen. Oh, da kommt er ja doch. Servus. Du bist zurück in München, das ist aber schön. So, warum geht das jetzt hier nicht? Ach Mann, ist das ein Dreck. Warum ist das ausgegraut? Ja, dann halt einfach nicht, oder? Ach, jetzt geht's doch. Na dann. Also Chat, wir haben einen Hype-Train. Ist das nicht wunderschön? So zum Beginn des sonntäglichen Mittagsgeschäfts. Also Gedankenspiegel, danke dir für dein Abo im 15. Monat. Ja, Wahnsinn. Servus zusammen, seit Dienstagabend zurück in München. Schau her, ich bin am Sonntag in München gewesen und bin heute Vormittag schon wieder vorbeigefahren über den Autobahnring München Ost. War nämlich in Sauerlach auf einer Hochzeit beim Auflegen bei einer Freundin von mir. Ich habe heute meinen Wahnsinn mal freien Lauf gelassen, habe 2,25 Kilo Fleisch mit einer Kurbel Fleischwolf gewolft. Dementsprechend fühlt sich mein Handgelenk auch an. Ja, da hast du was zu tun gehabt, hey. Wahnsinn.
Dann ein herzliches Willkommen an Fragen Johann. Habe die Ehre und herzlich willkommen bei uns im ältesten Wirtshaus der Welt. Mein Name ist Muck Röhrl, ich bin der Wirt vom ältesten Wirtshaus der Welt. Das älteste Wirtshaus der Welt deswegen, weil meine Familie dieses Wirtshaus seit 1658 ohne Unterbrechung betreibt. Dementsprechend stehen wir im Guinness-Buch der Weltrekorde, sind zu Hause in der Nähe von Regensburg. Wenn du mal Ausrufezeichen Adresse in den Chat tippst, dann weißt du, wo du hin musst, falls du hier mal zum Essen vorbeischauen möchtest. Auch ein herzliches Willkommen an Kloetenhenny oder was auch immer das heißen soll. Schön, dass du auch da bist und dem ältesten Wirtshaus der Welt folgst. Wir sind hier auf Twitch seit 1,5 Jahren unterwegs und haben ziemlich viel Spaß mit unserer Community, zeigen hier Einblicke hinter die Kulissen einer Gastroküche. Nicht so laut! Warum muss ein Pina Colada eigentlich immer so der Schrecker? Muss das sein? Danke für die 200 Pizzen. Also auf jeden Fall, schön, dass ihr alle da seid. Grüßt euch, Joe, Haberdere. Gleich gibt es Zwiebelfleisch, habe den gestern gemacht, den ganzen Tag ziehen lassen und komme in den Backofen. Ja, Wahnsinn, na, dann lasst ihn mal schmecken. Aber wer Bratwurst machen will, muss Fleisch wolfen. Ja, das stimmt. Kira, da hast du recht. Entschuldigung. Ja, Mittwoch war es sehr lustig. Darf man da überhaupt drüber reden, Pina Colada? Oder ist das geheim, was wir da am Mittwoch gemacht haben? Oh, Waldrat ist auch am Start. Grüß dich. Kommst du gerade aus der Dusche, weil du nackert bist? Also schön, dass ihr wieder da seid, Freunde. Du hast nur einen manuellen Wolf. Also das heißt, der Wolf heißt mit Vornamen Manuel. Du weißt ganz genau, was los war. Ich frag dich, ob ich es erzählen darf. Waldi! Käsespätzle. Käsespätzle. Habe ich auch gerade gegessen im Übrigen. Feini, feini. Wer hat jetzt der Rammstein gespielt? Ja, das hat sich irgendwer gewünscht. Was kann denn ich dafür? Ich habe die Spitze meiner Karriereleiter erklommen, Leute, als DJ. Wie stellt sie die dar? Ja, ich habe in einem Altenheim aufgelegt. Hört sich erst einmal sehr weird an. Aber tatsächlich ging es um die Belegschaft. Pina Colada hat das eingefädelt, die arbeitet da nämlich als Pflegedienstleiterin. Und hat gesagt, du bist doch DJ, wir wollen das, wenn du auf unserer Mitarbeiterfeier auflegst. Und jetzt haben wir auch noch so einen furchtbaren Koch da gehabt, den Lucky Maurer, den überhaupt keiner kennt und der ganz schlimm kocht. Nein, Schmarrn, also ein wirklich deutschlandweit bekannter Koch, der schon Newcomer des Jahres war, eine eigene Rinderzucht, also bayerisches Waldwagyu, bei sich zu Hause züchtet, den Stall aufgemacht hat, was so eine Event-Location ist, wo er quasi Kochkurse gibt und Events halt abholt. Und ja, von dem haben wir bekocht worden. Ich sag's euch, wir haben so gelitten. Es war so schön. Ja, und dann habe ich den wirklich großen Spagat hinlegen müssen. Einer doch sehr diversen Mitarbeitergesellschaft von diesem BRK Seniorenheim da in der Nähe von Schierling musikalisch ein bisschen was zu bieten. Weil da müsst ihr euch ja vorstellen, da sind Junge dabei, da sind Alte dabei, da sind Mittelalte dabei, da sind Deutsche dabei, da sind Polen dabei, da sind ganz andere Nationen dabei, eine Südamerikanerin, wenn ich das richtig identifiziert habe. Und jeder hat natürlich einen grundverschiedenen Musikgeschmack. Und jetzt habe ich im Vorfeld die Möglichkeit geboten, dass sie sich halt einfach schon mal ein paar Wünsche aufschreiben, dass ich schon mal ungefähr weiß, wo es hingeht. Aber das hat es eigentlich fast noch schlimmer gemacht, weil ich habe schon fast ein bisschen Angst vor der Veranstaltung gehabt. Nein, habe ich nicht gehabt. Das war ein Schmarrn. Angst war ein bisschen übertrieben bin. Aber ich habe gewusst, okay, das wird jetzt eine sehr bunt gemischte Gesellschaft. Und die alle unter den Hut zu bringen,
Das wird jetzt nicht so einfach. Aber irgendwie hat es dann doch ganz gut hingehauen. Für die Köche haben sie sich irgendwie Rammstein gewünscht. Die einzigen, die nicht getanzt haben, waren die Köche. Sondern nur die Belegschaft und das nicht schlecht. Irgendwann haben sie sich dann sogar Servetten gegenseitig zugefächert und sich den Schweiß von der Stirn getupft. Weil sie so viel tanzt haben. Eine hat am Schluss sogar gemeint, dass seitdem 16 war nicht mehr so viel Spaß gehabt hat. Also, ich glaube, ich hätte schlechter erwischen können. Oder Pina Colada, wie ist dein Fazit? Der Hype-Train ist übrigens gleich vorbei, Freunde. Also, falls nochmal jemand reinbuttern will, ja, ist glaube ich schon zu spät. Verdammt! Vor lauter Ratschen habe ich den jetzt völlig vergessen, hier nochmal zu erwähnen, den lieben Hype-Train. So, jetzt muss ich mal kurz nachlesen, was ich noch vergessen habe. Hör auf, ich krieg Hunger. Und du darfst immer noch nicht raus. Erst mal, was ist denn los mit dir? Es geht doch jetzt schon 1,5 Wochen mindestens. Ah ja, das Brett aus den Gläser abfüllen. Ja, wer braucht schon Therme? Ja, Dr. Fettschott, genau darum geht's doch, dass ich euch ein bisschen Appetit auf unser Buddy hier mache. Michael 25551, Happerdere. Schön, dass du da bist. Vielen Dank für dein Follow und herzlich willkommen bei uns im ältesten Wirtshaus der Welt. Ausrufezeichen Karte. Dann kriegst du einen Einblick in unsere Speisekarte. Ausrufezeichen Adresse. Dann weißt du, wo du hin musst, falls du hier mal zum Essen vorbeischauen möchtest. Und falls es ein bisschen weiter weg ist von dir, Ausrufezeichen Hotel, dann kannst du hier gegenüber bei meiner Schwägerin übernachten. Und wenn du das Ganze mit dem Urlaub in Regensburg verbinden willst, Ausrufezeichen BY. Da gibt es auch noch ein paar so Geheimtipps, was man in Regensburg alles so treiben kann. Lad den Lucky mal zum Kochen ein. Lucky und Mucki kochen Suppe oder ähnlich. Ich glaube ehrlich gesagt, dass ich mir das nicht leisten kann, wenn der Maurer Lucky bei uns arbeitet. Also, weil der macht das ja nicht umsonst. Der macht das ja nicht aus Spaß an der Freude, so wie meine bisherigen Gäste, sondern der will da Geld dafür singen. Und ich habe mir jetzt noch nicht gefragt, aber ich kann mir gut vorstellen, dass ich da einen Haufen Geld hier legen müsste und so viel wirft Twitch leider nicht ab. Jürgen Mortal, Happerdere, danke auch für deinen Follow. TT-Fahrer, Happerdere. Du kennst den Lucky Maurer nicht. Oh mei, Bildungslücke, sage ich da bloß. Warte, ich poste mal seinen Link ein in den Chat. Hat den 100 Best Chefs Awards Germany 2020 mitgemacht. Kommt aus Schergrub, das ist im Landkreis Straubing. Bayerischer Wald. Hat ein Wahnsinns-Kulinarik-Festival, bei dem ich leider noch nie dort war. Aber cooler Typ. Was mir vor allem sehr gut gefallen hat an diesem Abend, weil er hat ja auch eine kurze Ansprache gehalten und sich vorgestellt, wer er ist und wie die Zusammenarbeit zwischen dem Altenheim und ihm zustande gekommen ist. Und er hat da wirklich die anderen ein bisschen glänzen lassen, nicht bloß sich selber. Also ein sehr feiner Kerl. Moin Leon. Wieso leisten? Der darf im ältesten Wirtshaus und mit dem ältesten Herd kochen. Da wird nichts bezahlt. Ja, der dritte Versuch. Da habe ich einen Arsch tatsächlich noch zu weit unten. Ist wirklich so. Also, man natürlich, das älteste Wirtshaus der Welt hat eine gewisse Reichweite und hat eine gewisse Strahlkraft. Aber dass jetzt die Köche bei mir an der Haustür kratzen und sagen, sie wollen da eine, so weit ist es noch nicht. So ehrlich muss man sein.
Dann ist was und lass am besten den Stream gleich laufen, denn wir brauchen gute Zahlen. Kann den DJ empfehlen, der hat seinen Job richtig gut gemacht. Ah, passt, so mag ich es. Danke dir, Pina Colada. Wenn der bei dir kocht, ist das Werbung für ihn? Nee, die braucht der nicht mehr in der Form. Die hat der selber, Leon. Der steht da ein paar Klassen über mir, was das angeht. Da kann ich euch vielleicht mal ein bisschen erzählen, was nächste Woche alles ansteht. Weil nächste Woche ist nämlich wieder Programm hier am Kanal. Wenn es irgendwer wissen will. Ich frage für einen Freund. Okay, will keiner wissen, dann erzähl ich es nicht. Ah, Gedankenspiegel ist neugierig. Der Kanal wird programmiert. Ui, endlich. Ja, es geht mal wieder ein bisschen was vorwärts. Dieses Mal am Dienstag bin ich wieder allein, glaube ich, vorerst einmal. Bisher habe ich zumindest noch keinen Gast. Aber am Mittwoch habe ich einen Gast. Geht zeitlich nicht anders aus. Dementsprechend habe ich dieses Mal Dienstag und Mittwoch einen Stream. Muss jetzt mal noch checken, dass ich da in die Küche rein kann. Aber das sollte kein Problem sein. Ja, hallo, Topfpflanze. Ja, das stimmt. Meine Köche machen auch einen super Job. Aber das hat ja mit dem Bekanntheitsgrad von Mara-Luki nichts zu tun. Das ist ja einfach eine andere Baustelle, weißt du schon? Gut kochen tanz. Und ich bin mir auch sicher, ohne jetzt die Leistung vom Luki Maurer in Abrede stellen zu wollen, dass meine Köche ein ähnlich gutes Ergebnis hinkriegen werden, wie er da präsentiert hat. Aber egal. Alles wunderbar, alles fein, alles sauber, aber bis ich diesen Bekanntheitsgrad erreicht habe, den er hat, dass die Leute alle mit mir Fotos machen wollen und Autogrammkarten von mir wollen, da muss ich noch ein bisschen dran arbeiten. Aber die Frage ist, will man das ja wirklich? Ich will ja eigentlich nur erzählen, dass unser Wirtshaus toll ist und dass alle mal vorbeikommen müsst. Das ist eigentlich alles. So. Der Luki wohnt 60 Kilometer von Regensburg. Das ist doch ein Katzensprung. Ja, der Versuch, natürlich ist es ein Katzensprung. Aber das ist ein vielbeschäftigter Mann. Der hat viel zu tun und ist gut gebucht in allem, was er da so tut. Und so gut kennen, dass er mal einen Freundschaftsdienst schuldig war, ist leider auch noch nicht der Fall. Verrate ich nicht, Pina Colada. Ich werde jetzt halt meine Gäste nicht mehr vorher ankündigen. Weil da kommen jetzt dann tatsächlich ein paar richtige Bombenüberraschungen. Und ich will da nicht zu viel verraten vorher. Hol dir erstmal noch einen Kaffee und lass weiterlaufen. Hallo Melmix, warum sollte ich mir jetzt einen Kaffee holen? Hör ich mich so übermüdet an. Gemeiner Biffy. Also Mittwoch wird es ein bisschen von der Uhrzeit her anders sein. Der Plan ist nämlich der, dass wir nachmittags schon kochen miteinander und abends dann essen und den Abend gemütlich verbringen. Das heißt, ich werde Nachmittag auf jeden Fall das Streamen anfangen. Wann er dazu kommt, weiß ich noch nicht, weil er wahrscheinlich im Stau stecken wird, wie das halt oft so ist, wenn man weitere Strecken fährt.
Und dann hoffe ich einfach, dass er irgendwann dazu stößt und wenn nicht, dann habe ich halt wieder alleins für euch gestreamt. Wir sind schon in der totale ML-Mix. Wir gehen einmal noch ganz kurz im Biergarten raus. Da sieht man nämlich, dass da heute, naja, nicht so der Teufel los ist. Haben hier ein bisschen einen Überblick, was da so getrieben wird. Und zack, hier siehst du einmal die ganzen Bestellungen. Hype Train können wir mal ausschalten. Hype Train, zack. Und hier ist nochmal die totale mit dem Bild rechts oben. Vom Gargut. Wie soll er die vom Gargut messen? Leon. Das Thermometer liegt quasi, wenn du jetzt... Du siehst am unteren Bildrand, siehst du so ein Verbundholz. Das ist ein sogenanntes Bonnbrett. Da hängt da der Monitor mit den Bestellungen dran. Und da, wo er jetzt gerade reingelangt hat in diese Eisdosen mit diesen Croutons, da dahinter liegt das Thermometer. Also es ist ein Raumthermometer in dem Fall. Windhosenträger, Haberdere. Also du holst den Kaffee. Ich glaube, ich mache dir so Gedankenspiegel. Jetzt, wo du mich so getriggert hast mit deinem Kaffee. Ja, das ist ja noch an einer Stelle, wo es einigermaßen erträglich ist. DJ J-Dent, Haberdere und herzlich willkommen bei uns. Schön, dass du da bist. Es steigt halt jetzt auch kontinuierlich, gell, seitdem ich es da runtergelegt habe. Und das war schon bevor ich einen Stream auch gemacht habe. Ja, das ist aber dann direkt am Uferwaldrate. Merci. Fragen Johann, danke für 300 Bits. Ja, merci dir. Das lasse ich mir mal eingehen hier. So macht das Spaß. Wir sammeln übrigens gerade wieder für einen IRL-Stream. Ohne spezielles Thema oder so. Aber ich habe jetzt gerade mein Gimbal reparieren lassen. Da war nämlich der Akku kaputt und das hat man eigentlich nicht aufmachen können, das Ding. Und da hat ein Bekannter von mir, der ist Elektrotechniker, hat das auseinandergerissen und hat da neue Akkus reingebaut. Und jetzt können wir dann wieder quasi mit Gimbal Outdoor-Streams machen. Ich freue mich schon drauf. Ich hoffe, ihr habt da auch Bock drauf. Oder sind jetzt gerade alle am Essen, weil keiner mehr schreibt. Outdoor ist immer gut. Mit der Family Bergsteigen. Mhm. Melmix ist noch da, sehr gut. Ja, der ist irgendwie doppelt vorhanden, das ist mir auch schon aufgefallen. Woran das liegt, weiß ich allerdings noch nicht. Es kann vielleicht daran liegen, dass Stream Elements doppelt installiert ist, warum auch immer. Also das ist schon leicht drunk, oder? Ja, also gut, jetzt macht da eine Gaudi her.
Aber ich probiere das jetzt mal, dass ich das einmal irgendwie auslogge. Komisch. Also es ist einmal ausgeloggt. Schauen wir mal. Wird sich schon wieder normalisieren jetzt. Ich weiß es nicht, Leon. Ich werde es rausfinden, irgendwann. Gerade im Moment offensichtlich nicht. Ja, also ein paar vereinzelte, ja okay, Kinder laufen rum im Biergarten. Ansonsten ist da draußen halt eher trübselig, darf ich mal sagen. Schade drum. Ich habe es jetzt übrigens getan, Chat. Ich habe wieder investiert für den Stream. Neue Kastel habe ich mir bestellt. Ja, das mit dem Thermometer, das ist ja schon länger da. Und das war ja kein wirklicher Invest, das war ja eher so ein Pfennig-Artikel, hat man früher dazu gesagt. Also dieses Arduino-Board und die Abzweigdosen und den Dremel um das da nicht, und den habe ich mir auch bloß ausgeliehen. Also der Invest für das WLAN-Thermometer war wirklich überschaubar. Ich glaube, da reden wir von 10 bis 20 Euro. Aber was ich mir jetzt tatsächlich gekauft habe, sind 2 neue HDMI NDI-Konverter. Und die sind leider sehr teuer. Also für das, was sie tun. Wer weiß denn, was NDI ist? Fangen wir doch mal ganz einfach an. HDMI kennt fast jeder. Also, im 3 Buchstaben, das stimmt. Aber Topfpflanze, du hast das schon mal mitgekriegt, wie ich mir so ein Ding bestellt habe. So eins habe ich mir jetzt einfach noch 2 bestellt. Also, es gibt HDMI, ist klar. Es kommt aus den meisten Kameras raus und wird halt dann am Fernseher zum Beispiel angeschlossen. Dann gibt es im Fernsehstudio den SDI-Standard. Das sind quasi diese Bajonettkabel, mit denen halt professionelle Filmkameras an professionelle Videomischpulte angeschlossen werden und halt dann über kilometerlange Strecken auch übertragen werden können. Das Ganze gibt es aber auch über ein IP-Netzwerkprotokoll und das nennt sich NDI. Deswegen das N anstatt das S. Also Netzwerk, die Information. Keine Ahnung, ich weiß nicht, was du ausgeschrieben hast. Aber NDI ist eine Möglichkeit, Videosignale im ganzen Haus quer durchs Netzwerk zu jagen. Und dadurch habe ich dann endlich mal die Möglichkeit, dass ich meine Kameras alle für euch verfügbar mache. Also die ich will zumindest. Weil das ist ja aktuell noch nicht so. Wir haben ja jetzt aktuell das Thema, dass Hallo an Dachdeckerlicht. Haberdere. Network Device Interface. Weiß ich nicht, ob das stimmt.
Das hört sich nicht richtig an. Schauen wir es ja schnell nach. NDI Video- und Audioübertragung über Standardnetzwerk. Ist ein lizenzfreier Standard. Ja, tatsächlich. Network Device Interface. Warum auch immer. Ist egal. Also auf jeden Fall macht es halt voll Sinn, wenn man Videosignale über längere Strecke übertragen will. Weil HDMI, da ist ja glaube ich noch 10 oder 15 oder 20 Meter Schluss. Und man müsste halt vor allem neue Löcher bohren, neue Kabel ziehen. Und das macht halt in meinen Augen überhaupt keinen Sinn. Da nimmt man lieber die vorhandene Verkabelung in Form von NDI. Und da braucht man halt leider einen Konverter, wo einer 400 Euro kostet. Und da haben wir jetzt wieder 2 bestellt. Krabbenviech, moin. Ja, das Wetter ist halt heute auch nicht so ideal, ne? Deswegen schaut es so leer aus. Deswegen habe ich auch Zeit zum Streamen. Das ist ja immer die Krux bei mir. Dass wenn wirklich viel los ist, dass ich dann eigentlich keine Zeit zum Streamen habe. Sondern nur wenn weniger los ist und dann kann ich wieder Werbung machen, damit wieder mehr los wird. Moin Spieglein. Heimuk, wieso Donaubalken für IRL-Stream? Den kann man doch auch so machen. Natürlich kann man den auch so machen. Aber vielleicht will ja meine Community dazu ein bisschen motivieren, dass wir wieder ein paar Abos verschenken. Das, glaube ich, ist der Hintergrund von so einem Balken, oder? Und wenn sie das nicht wollen, dann sollen sie es lassen. Ganz einfach. Als wir letztens ein längeres HDMI-Kabel gezogen haben, war da ein Signalverstärker eingebaut. Ja, das ist ja alles möglich, sowas Krabbenviech, aber ich will ja kein extra Kabel ziehen. Sondern ich will ja gerne die vorhandene Verkabelung nutzen. Und vor allem dann brauche ich auch nicht immer ein Kabel von Punkt A zu Punkt B ziehen, sondern ich kann überall im Haus dieses Signal abgreifen. Egal wo ich bin. Hauptsächlich über Netzwerkdosen. Werner the First, Haberdere. Ja, 400 Euro ist ein Haufen Kohle, gell? Gaming-Dirndl, grüß dich. Mein Big Boss Hosenstall, mir ist halt einfach nichts anderes eingefallen für ein Subgoal. Und wir haben hier eigentlich schon immer irgendein Subgoal laufen. Und ich habe dann auch immer mal wieder in der Community rumgefragt, was wir denn machen könnten. Und dann kam halt irgendwann der Vorschlag, hey, mach doch ein Subgoal für einen IRL-Stream. Und deswegen haben wir das jetzt. Also, habe ich jetzt halt weder irgendwie besonders viel drüber nachgedacht, ob das jetzt eine gute oder eine schlechte Idee ist. Nur irgendwelche bösen Absichten damit. Passt schon, würde ich sagen. Ja, dann musst du halt vorbeikommen, Gaming-Dirndl. Vor dem Frühstück, vor allem, wann frühstückst du? Es ist fast 1. Alles easy.
Ja, ihr habt alle ein ziemlich gechilltes Leben, sehe ich schon. Ich bin heute um 9 Uhr aufgestanden, was für mich eigentlich relativ spät ist. Gut, am Sonntag jetzt nicht unbedingt. Ja, Sonntag kommt es schon vor, dass ich um 9 Uhr erst aufstehe. Oder auch noch später. Aber da habe ich dann meistens bis tief in die Nacht gearbeitet. Und heuer war es bloß bis um 1 oder so. Ja, unbedingt Gaming Dirndl. Das ist doch Pflichtprogramm, hier vorbeizuschauen. Und du musst mir natürlich vorher Bescheid sagen, dass ich dann auch Zeit zum Ratschen habe. Also komm gerne mal auf unseren Discord. Das macht ja nichts, Krabbenviech. Dann mach doch mal einen Urlaub hier in der Gegend. Ausrufezeichen BY, dann weißt du, was du in Regensburg noch so anstellen kannst, außer bei mir hier zu chillen. Du kannst es gern bestellen, ob du das kriegst, ist die andere Frage. Oh je. Das klingt so, als wärst du krank im Bett liegen. Ja, das ist ja fast dasselbe. Ja, vor allem ein Kurzfleisch. So, ich gehe mir jetzt mal ganz kurz einen Kaffee holen, Chat, bin gleich wieder da.
Merci. Beisonne abonniert bereits im 17. Monat. Mahlzeit alle. So, Beisonne, lieben Dank für dein Abo im 17. Monat. Wahnsinn. Dachdeckerlicht, habe die Ehre auch an dich nochmal schnell. Wobei, ist schon eine Viertelstunde her, habe ich dich wohl schon begrüßt. Eieiei, dass dieses Corona ja nicht besser wird, hä? Schon grausam. So, Kaffee trinken ist so wichtig.
Warum sollte kein Kaffee drin sein, Tom? Ich mag keine kleineren Tassen. Ah, Gedankenspiegel ist zurück. Welcome back.
Der Ton geht einmal auf Reitschere-Inhalator. War noch kurz etwas abgelenkt. Aktuell ganz entspannt. Heute Mittag gab es Käsespätzle. Gestern war ich auf einer